Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und ja, wie ihr schon wahrscheinlich im Titel gelesen habt, ist heute ein bisschen ein spezielles Video. Und zwar habe ich heute ein Päckchen bekommen. Und zwar das gute Stück. Kamera so jetzt. Und zwar, wir haben hier den PlayStation DualSense Controller, also für die PS5. Der ist heute in meinem Briefkasten gelegen, weil Sony oder beziehungsweise wahrscheinlich alle Online-Händler das Zubehör schon heute, also auf der 12., eigentlich wo Konsole in Amerika, Asien und so rauskommt, tun sie jetzt schon Controller und das Zubehör schon ausliefern, aber die Konsole selber kommt halt erst am 19., also sprich dann eine Woche später. Gut, wir tun das zusammen jetzt mal auspacken. Mal vergleichen, mal schauen, so wie das erste Feeling ist. Ich habe den Controller noch nie in der Hand gesehen. Ich habe noch mal gehört, dass es ein bisschen schwerer sei. Und ja, ich bin gespannt, ich hoffe ihr auch. Und los geht's. Chef hat eine Sinne, Haptik, Feedback, adaptive Triggers, Mikrofon, das eingebaut ist und bewährter Komfort. Schreibe es so nachher. Wir schauen mal, ob das wirklich so ist, weil der Controller hat sich ja komplett geändert. Auf der Seite haben wir da schon nichts mehr Spezielles, es steht einfach nur noch etwas drauf. Der Inhalt und kompatibel mit der PlayStation 5. Aber ich glaube, es ist sogar auch mit der PS4 kompatibel. Einfach gewisse Funktionen wie halt eben so die adaptiven Triggers und so, das sollte ja scheinbar nicht funktionieren. Oder das Haptik-Feedback, das wird alles erst nur auf der PS5 funktionieren. So, dann machen wir das Ganze auf da. So. Okay, das ist wahrscheinlich für ihn Laden rein. Und jetzt müssen wir das so rausziehen da. Okay, also in der Schachtel ist nochmal eine Schachtel, wie ihr seht. Das ist jetzt einfach mal die Rundumverpackung. Haben wir da. Also. Gut, also und dann kann man das so aufklappen in dem Fall. So, also, und dann haben wir da das gute Stück. Oh ja, oh ja. Okay, also ist wirklich gerade, also jetzt gerade vom Lüpfen gerade gemerkt, viel schwerer. Da haben wir noch ein bisschen Klopapier dabei, falls ihr braucht. Corona, ihr wisst ja, die zweite Welle ist ja schon da. Falls ihr kein Witzepapier mehr findet, dann nehmt doch einfach die Gebrauchsanweisung. Und das ist es, glaube ich, schon gewesen. Mehr ist nicht drin. Ich glaube, es hat mal das Ladekabel wird mitgeliefert. Also es ist wirklich sehr marginal. Genau, also es ist schon leer. So, also ist schon schwerer, definitiv. So, mal schauen. Also ich habe ja seit PlayStation 2 habe ich schon alle Controller gehabt. Hey, das ist dreckig da. Lol, sieht man das? Was ist denn da für eine Fehlproduktion? Kamera fokussieren. Man sieht es, glaube ich, nicht. Oh, dort hat es einen kleinen Streifen unter dem Digitalkreuz, aber ist nicht so schlimm. Oh, also ist recht schwer, definitiv. Recht ungewohnt von der, so von der Form her einfach, ist schon ganz anders. So alles ein bisschen strammer, dunkt es mir. Oh, das sind recht kleine Knöpfe. Okay. Aber es fühlt sich schon gut an. Also so wie es in der Hand liegt, ich habe relativ grosse Pfoten eigentlich. Ja, also bin eigentlich recht überrascht. Also ich hätte es jetzt nicht so empfunden. Hinten ist auch recht Rauch da. Da sollte auch die ganze PS-Logo und alles drauf sein. Ja, von ganz klein sieht man PS-Logo, also beziehungsweise Kreuzli, Dreieckli, Viereckli und das Kreisli. Da tue ich natürlich mal das Foto einblenden, weil das kann ich mit der Kamera, wo ich das aufnehme, nicht einfangen. Ja, aber die Trigger hinten sind grösser. Auch da ist alles ein bisschen grösser. Es ist, ja, ich weiß nicht, ob ich weiß wirklich nicht, ob ich es gut finde oder nicht. Weil man hat sich halt schon recht an den DualShock 4 gewöhnt. Und das ist halt jetzt schon ein bisschen etwas anderes. Also er liegt schon angenehm in der Hand, aber es ist halt, man merkt es einfach, es ist halt nicht mehr PlayStation, so wie man es kennt von der Form her. Aber ich glaube, von der PS3 her auf PS4 haben wir das gleiche auch gedacht.
Von dem her eben, das braucht halt ein Weile, bis man sich daran gewöhnt hat, aber mal, also, ja, ich weiß nicht, also, es ist schon nice. Ich weiß aber auch gerade nicht, wie ein Xbox-Controller in der Hand hat, muss ich ganz ehrlich sagen, weil ich habe Xbox-Controller Anfang 2-3 Mal vielleicht daheim und zwar im 360 noch. Aber einen Xbox One-Controller, wo ja alle so geschwärmt hat, den habe ich jetzt nie groß in den Pfoten gehabt. Ja, also, ich lasse mal so dahingestellt, also ich bin, sage ich schon, positiv überrascht, sicher. Also vor allem, wie schwer das er ist. Er ist wirklich sau schwer. Also für einen Controller. Also der hat schon ein rechtes Gewicht. Also wenn man den mal ein bisschen auf den Boden pfeffert, muss man sich dann schon überlegen, ob man das wirklich machen will. Weil ich glaube, wenn man den eben so ein Blättchen-Boden runterpfeffert, ist dann das Blättchen kaputt und nicht der Controller. Ah, das sind, wenn man ihn so, okay, wenn man ihn so fallen, also nicht fest, man so leicht aufschlagen, wenn man das macht, dann spürt man innen das Haptik-Feedback. Also das ist einfach so das Gewicht, das sich so bewegt. Aber es ist nicht mit der Wunder, wie es auf der PS5 dann wird sein, so von der Mechanik her und so, nicht mit echt Wunder. Ja, aber nice. Ich habe hier noch zum Vergleich den DualShock 4 momentan. Das ist jetzt so die 20-jährige Anniversary oder so heisst, glaube ich, der Controller. Das ist ein Hommage an den PS1 eigentlich, oder PS1. Und ja, er ist schon. Es ist krass, der wiegt einfach im Gegensatz zu dem fast nichts. Das ist wirklich. Da meint man, was ist das eigentlich für einen billigen Controller? Ganz ehrlich, da könnte man wirklich meinen, das ist irgendwie so China-Schrott oder so. Aber gut, das kommt besser auf China. Aber der ist jetzt wirklich recht krasser Unterschied. Das mal zu dem. Die sind ja etwa gleich, die sind sogar gleich, wie die auseinander sind, aber nicht die gleiche Analogstick. Also der ist hat ein bisschen mehr Grip da nochmal. Der hat das eigentlich nicht. Aber wenn ich es also mal drücke, sind die Knöpfe kleiner geworden. Oder täuscht mich das? Also es ist weniger clicky. Ich weiß nicht, ob man das hört. Moment, ich habe noch das Mikrofon her. Das klingt so. Und jetzt der DualSense. Schon ein bisschen weniger. Digitalkreuz finde ich ein bisschen schade, dass sie da weiterhin ein ganzes Ding genommen haben. Also nicht einzelne Tasten, sondern immer noch so das Pad halt. Die Knöpfe sind recht klein geworden, die sind hier grösser gewesen. Aber die Schultertasten, ja, die sind schon besser. Ja, im Großen und Ganzen wird er sicher wesentlich besser sein. Da gibt es sicher nichts zu. Also er ist auch wirklich ein richtiger Klotz, aber richtig nice. So, da habe ich noch einen DualShock 3. Ist ein bisschen dreckig, ich weiss, weil das ist der, den ich am meisten gebraucht habe, noch dazu mal noch. Da habe ich sogar, das sieht so aus, als hätte ich 3 Bissen, das sieht so wüst aus. Funktioniert aber immer noch. Und ja, also da ist natürlich dann schon ein gewaltiger Unterschied, wenn wir jetzt das mal so anschauen. Wenn wir mal schauen, so sieht der aus, so sieht der aus. Also das ist schon ein rechter Sprung dazwischen. Und da habe ich da nochmal zum Vergleich noch einen richtigen Oldschool-Controller, er ist sogar richtig staubig. Und zwar, gut, man sieht es halt nicht so gut wegen schwarz auf schwarz, aber das ist noch der DualShock 2. Das ist noch von der PlayStation 2, wo eigentlich der Unterschied ist, eigentlich zwischen denen eigentlich nur da, noch, dass man den Analog-Knopf hat und das halt kabelgebunden ist, das ist noch ein Unterschied. Aber sonst ist der eigentlich Topf genau gleich wie der DualShock 3 hinten auch. Also, ja gut, da haben sie einfach so eine Ausbuchtung drin, da haben sie noch die Dinger, weil halt da noch Akku und alles drin ist. Aber sonst ist der eigentlich von den Knöpfen her und alles sehr, sehr, sehr ähnlich. Ja, wobei sogar ein bisschen strammer vom Analog-Stick, der ist viel weicher. Der ist viel strammer. Aber es kann auch sein vom Alter, ich weiß es nicht. Ja, aber also ich muss sagen, ich bin zwar jetzt am Anfang ein bisschen skeptisch gewesen, aber ich muss halt, wenn ich PS bekomme, muss ich den halt zuerst mal spielen. Ich glaube, jetzt schon ein Urteil setzen, wie er sich anfühlt und wie es so ist, kann man wahrscheinlich nicht. Es fühlt sich anders an, definitiv, aber es fühlt sich nicht schlecht an oder nicht ungewohnt an. Also man kennt es. Sag jetzt einmal. Ja. Wow, leuchtet sogar schon blau. Ja gut, ich würde mal sagen, ich probiere das Ganze mal aus. Ich weiß nicht, ob es auf der PS4 schon geht. Ich tue es mal anschliessen, ich sehe ob es geht oder nicht. Aber das wäre es mal gewesen mit dem Video vom PlayStation 5 Controller. Bleibe gespannt. Nächste Woche sollte ich eben dann
PlayStation 5 eintreffen und da gibt es dann natürlich auch ein Unboxing. Und es würde mich freuen, wenn ihr dabei seid. Wir sehen uns im nächsten Video wieder. Bis dann, schönes Tag noch und ciao!